Kapitel 14 Vers 1 Die Weisheit baut Familie und Haus, doch die Torheit reißt alles wieder ein. Vers 2 Wer seinen Weg geradeaus geht, hat Ehrfurcht vor Jahwe. Doch wer krumme Wege einschlägt, verachtet ihn. Vers 3 Das Gerede eines Narren ist eine Rute für seinen Stolz. Doch der Weise überlegt, was er sagt. Vers 4 Wo keine Rinder sind, da bleibt die Krippe leer. Doch die Kraft des Stiers bringt reichen Ertrag. Vers 5 Ein zuverlässiger Zeuge wird nicht lügen, doch ein Falscher lügt, was er kann. Vers 6 Ein Spötter sucht die Weisheit und findet sie nicht, doch der Vernünftige entdeckt sie schnell. Vers 7 Wenn du einem Toren gegenübertrittst, hörst du kein vernünftiges Wort. Vers 8 Die Weisheit lässt den Klugen wissen, was er tut. Doch Narren betrügen sich durch ihre Dummheit selbst. Vers 9 Nur Narren treiben Spott mit Schuld, doch aufrichtige Menschen gefallen Gott. Vers 10 Das Herz allein kennt seinen tiefen Schmerz, und auch seine Freude teilt es mit keinem. Vers 11 Das Haus von Gottlosen wird zerstört, doch das Zelt der Redlichen gedeiht. Vers 12 Mancher Mensch hält seinen Weg für recht, doch am Ende führt er ihn zum Tod. Vers 13 Selbst beim Lachen kann man traurig sein, und wenn es vorbei ist, bleibt der Schmerz. Vers 14 Der Abtrünnige bekommt von seinen Wegen genug, und ebenso der gute Mann von seinem Tun. Vers 15 Nur der Einfältige glaubt allem Geschwätz, der Kluge achtet auf jeden Schritt. Vers 16 Der Weise scheut sich und weicht dem Bösen aus, doch der Narr braust auf und fühlt sich sicher. Vers 17 Ein hitziger Mann macht manche Dummheit, und der Ränkeschmied wird stets gehasst. Vers 18 Der Einfältige wird seine Dummheit erben, doch der Kluge wird mit Erkenntnis gekrönt. Vers 19 Die Bösen müssen sich vor den Guten verneigen. Und die Gottlosen an den Türen der Gerechten. Vers 20 Ein Armer ist selbst seinem Nächsten verhasst, doch Reiche haben viele Freunde. Vers 21 Wer seinen Nächsten verachtet, versündigt sich, doch glücklich wer sich über Hilflose erbarmt. Vers 22
Wer Böses plant, wird in die Irre gehen. Doch wer gute Absichten hat, erntet Liebe und Treue. Vers 23. Harte Arbeit führt zum Gewinn, bloßes Gerede zum Verlust. Vers 24. Reichtum ist die Krone der Verständigen, der Kranz der Narren ist ihr Unverstand. Vers 25. Ein ehrlicher Zeuge ist ein Lebensretter. Wer Lügen vorbringt, verbreitet Betrug. Vers 26. Wer Jahwe ehrt, lebt in Sicherheit. Auch seine Kinder werden beschirmt. Vers 27. Wer Jahwe ehrt, ist an der Quelle des Lebens und wird vor tödlichen Fehlern bewahrt. Vers 28. In der Größe seines Volkes liegt die Ehre des Königs, doch ein Rückgang der Bevölkerung ist sein Untergang. Vers 29. Wer ruhig bleibt, hat viel Verstand, doch wer aufbraust, zeigt nur seine Unvernunft. Vers 30. Gelassenheit hält auch den Körper gesund, doch Leidenschaft ist Knochenfraß. Vers 21. Wer Schwache bedrückt, verhöhnt deren Schöpfer. Doch wer Hilflosen hilft, ehrt den, der sie geschaffen hat. Vers 32. In seinem Unglück kommt der Gottlose um. Doch wer mit Gott lebt, ist auch im Tod geborgen. Vers 33. Im Herz des Verständigen ist die Weisheit zu Haus. Doch im Inneren des Toren fühlt sie sich nicht wohl. Vers 34. Gerechtigkeit macht ein Volk groß, doch Sünde ist für jedes Volk Schande. Vers 35. Ein kluger Diener wird von seinem Herrscher geschätzt, doch einen Schändlichen trifft sein Zorn. Vers